Herr Ribbeck auf Ribbeck im Havelland von Theodor Fontane. Herr Ribbeck auf Ribbeck im Havelland, ein Birnbaum in seinem Garten stand. Und kam die goldene Herbsteszeit und die Birnen leuchteten weit und breit, da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, der von Ribbeck sich beide Taschen voll. Und kam in Pantinen ein Junge daher. So rief er: Junge, willst ne Bär? Und kam ein Mädchen. So rief er: Lüttien, komm an Röver, ich hab ne Birn. So ging es viele Jahre, bis Lobsam, der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende. Es war Herbsteszeit. Wieder lachten die Birnen weit und breit. Da sagte von Ribbeck: Ich scheide nun ab. Leg mir eine Birne mit ins Grab. Und 3 Tage darauf, aus dem Doppeldachhaus, trugen von Ribbeck sie hinaus. Alle Bauern und Büttner mit Feiersgesicht sangen: Jesus, meine Zuversicht. Und die Kinder klagten, das Herze schwer. He ist doken, wer gift uns nu ne Bär? So klagten die Kinder, das war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht. Der neue, freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnenbaum streng verwahrt. Aber der Alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn, der wusste genau, was damals er tat, als er um eine Birne ins Grab erbat und im 3. Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling spross heraus. Und die Jahre gehen wohl auf und ab. Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab. Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit. Und kommt ein Junge übern Kirchhof her, so flüstert's im Baume: Ist ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's: Lüttien, komm an Röver, ich gäf di ne Birn. So spendet Segen noch immer die Hand des von Ribbeck auf Ribbeck am Havelland.